Helene, träumst du eigentlich auch davon, berühmt zu werden? Also berühmt in dem Sinne von so ein Star zu sein und dass mich alle anhimmeln oder dass ich so eigentlich nicht, weil ich bin eher so, wenn ich Musik mache oder auch Sängerin, dann mit Gesang irgendwie weiterkomme, dass ich die Leute damit berühre, auch mit meinen Texten, mit meinem Gefühl. Und Schauspiel halt genau dasselbe. Auch dass, wenn ich in Filmen zu sehen bin, dass dass das halt irgendwas rüberkommt, dass was transponiert wird. Und über einen roten Teppich gehen irgendwann mal und alle Leute klatschen und rufen nach, da kommt Helene? Ja, ich denke, es ist ein schönes Gefühl auf jeden Fall. Also nur jetzt da drauf geil, sage ich mal, bin ich jetzt nicht. Also ich eher, dass meine Kunst oder dass das, was ich mache, dass das anerkannt wird. Helene is a legend. She's ultra professional. Was spürst du da? Sie hat diese Präsenz, wenn sie auf die Bühne geht, man muss ihr zuschauen. Ob Britney Spears oder Rihanna oder wie sie alle heißen, Helene ist auf Augenhöhe mit denen. Helene ist genau das, was ich in meinem ganzen Leben natürlich nie sein werde, aber wahnsinnig gerne wäre. Sie ist Europas größte Künstlerin. Wir brechen das Schweigen. Wie eine Frau im Schnitt 60.000 Leute in ein Band zieht und alle flippen aus. I think Helene Fischer is more than a star. I think she is a movement. Herzbeben, lass es leben. Wir wollen das erleben. Herzbeben. Ich kann jetzt bei den Songs gar nicht von der Hitformel sprechen, sondern Helene als Figur ist der Hit. Die Helene ist ja eigentlich eine ganz zierliche, eine kleine Maus, ne? Aber sie kommt auf die Bühne und es ist wirklich ein Tsunami. Sie ist schon eine, die für die erste Reihe prädestiniert ist. Und das ist vielleicht sogar ein Geschenk vom lieben Gott. Sie hat das so groß gemacht, dass man das Gefühl hat, das ist jetzt aber nicht nur Schlager. So eine Show von Deutschen habe ich in Deutschland noch nie gesehen. Helene ist für mich Las Vegas. Diese Shows, die haben Weltniveau. Helene Fischer ist ein absolutes Phänomen. Die schafft jedes Jahr immer neue Überraschungen. Von hier bis unendlich zu den Sternen der Nacht. Wir wollen. Also wenn ich Helene wäre, ich würde das nicht jedes Jahr machen. Ich würde sagen, alle 10 Jahre traue ich mir das zu, aber nicht jedes Jahr. Ich lieb dich. Helene Fischer gehört mittlerweile zur Allgemeinbildung. 8 Millionen Menschen kennen dieses Gesicht. Es ist für mich kein Leben, was ich tauschen möchte. Ich habe da einen Respekt davor. She's loved by many, and I think she has more love in her. Sie spielt nicht den Star. Sie ist ein völlig natürlicher, normaler Mensch. So wie wir alle auch. Mit genau denselben Gedanken und Ängsten und Träumen. Das ist ja das Schöne. Macht sie so sympathisch. Da ruft schon einer. Atemlos! Ja, ja klar. Meinst du denn, ich gehe heute ohne den Song zu singen? Ich geb dir alles von mir. Oktober 2021. Helene Fischer ist mit der Moderatorin Janine Ullmann verabredet. Vamos a matar. Hallo, schön, dich zu sehen. Total. Ja? Ebenfalls. Gut sieht sie wieder aus. Gut sieht sie wieder aus. Wow, lass mal gucken. Das ist gut, dass du so guckst. Ich guck bei dir. Ja, ich weiß. Du siehst toll aus. Danke, Wie geht's dir?
Super. Bist du fit? Genau, ich mache noch die letzten. Haben wir jetzt Ja. Melanie verscheucht. Ich wollte gerade sagen, sie ist einfach gegangen. Janine möchte mit Helene über die vergangenen 15 Jahre sprechen. 15 Jahre, in denen sie mehr als 16 Millionen Tonträger verkauft hat und zu einer der bestverdienenden Sängerinnen der Welt geworden ist. Vamos amarte, wir sprechen eine Sprache. Spürst du, was ich sage? Ja, kann man auch sagen. Ist das nicht richtig? Nee. Nämlich? Du spürst. Nee, spüren ist da gar nicht drin. Aber das wäre Aber ein in guter anderen Text. Songs, ja. Aber Helene, ich möchte mal eins sagen. So. Das wäre ein guter Text. Ja, Wäre doch eine kann gute ich, Zeile. nehme ich auf. Ist nur blöderweise schon bei Achterbahn drin. Ach so, da habe ich wohl 2 Songs Vielleicht hast du die miteinander einfach gemixt. kombiniert, ja. Helene, ich freue mich so. Ich freue mich auch total. Du feierst ein Jubiläum. Es sind insgesamt jetzt schon 15 Jahre. Du feierst 15 Jahre im Rausch des Erfolgs, so wie unsere Doku ja auch heißt. Und ich habe hier so mal ein ganz kleines bisschen was vorbereitet. Ja, ne? das hast du sehr schön gemacht. Vielen, vielen Dank. Das ist dein gesamtes musikalisches Schaffen. Das ist hier eigentlich meine Karriere so auf dem Tisch. Weißt du, wie das bei mir, meine Mutti hat immer alles aufgehoben, hat immer so Zeitungsartikel und alles ausgeschnitten, dann so Ja, Hefter so richtige ja. gemacht. Ist das bei dir in der Familie, hat das deine Mami auch früh auch schon angefangen? Ja. Habt ihr dann auch so Ordner zu Hause? Ja, das sind Kartons mittlerweile. Ja, Ja. Und guckst du da mal rein eigentlich? Also bisher hatte ich noch nicht die Zeit und ich frage mich auch, ob man überhaupt jemals die Zeit dafür findet. Wahrscheinlich gibt es irgendwann den Tag oder es wandert einfach genauso, wie es in diesen Kartons gelagert ist. Es ist ja oft so bei Umzügen, wenn Ja, du das dann zu lange in Kartons hast, dann Nimmst es immer mit, ne? am besten kannst du dann auch irgendwann den Karton einfach entsorgen. Aber ich weiß noch nicht, ob ich es übers Herz bringe. Aber irgendwann kannst du es dann deinem Kind oder deinen Kindern mal irgendwann zeigen. Genau, Das ist bestimmt auch ganz toll, wenn man diesen Moment dann irgendwann so teilen kann. Sagen, guck mal, Mama stand da auf der Ja. Bühne und hat Stadien gespielt. Absolut. Der Tag wird mit Sicherheit kommen und das wird für mich, glaube ich, ein sehr besonderer Moment sein. Ihre Karriere startet die Entertainerin an der Stage and Musical School Frankfurt, die sie 3 Jahre lang besucht. Hallo. Guten Tag, mein Name ist Helene Fischer. Ich habe die Rolle der Roxy Hart aus dem Musical Chicago vorbereitet. Wissen Sie, manche Männer sind wie Spiegel. Und wenn ich mich in Amos Gesicht sehe, bin ich immer wie ein Kind. Eigentlich könnte man einen solchen Mann wirklich lieb haben. Ah. Aber da muss ich Ihnen noch was anderes erzählen. Hoffentlich ist es Ihnen nicht zu unanständig. Naja. Also, im Schlafzimmer war Amos eine glatte Null. Ich meine, er machte Liebe, wie wenn er einen Vergaser reparieren würde oder sonst was. Oh, ich lieb dich, Schätze. Oh, ich lieb dich, Schätze. Oh, ich lieb... Puh. Naja, um es kurz zu machen. Ich fing an, mich nach anderen umzusehen. Ja, dann der nächste bitte. Oder die nächste. Mein Vorsprechen an der Musicalschule lief ja eh etwas chaotisch ab, denn ich hatte keinerlei Zeit, mich vorzubereiten, denn es waren gerade die letzten Tage oder es war sogar der letzte Tag der Aufnahmeprüfung und ich bin einfach hingefahren. Ich hatte mir zwar vorher kurz meine Rolle überlegt, welche ich da einstudieren möchte, aber ich habe sie weder verinnerlicht, noch habe ich zu Hause genügend geübt, noch konnte ich Noten lesen. Also ich bin da wirklich total naiv oder beziehungsweise unvorbereitet hingefahren und habe gehofft, dass ich trotzdem aufgenommen werde. Ja, Helene. Ich teile dir mit, dass du für Fernsehen, Film geeignet bist. Mich persönlich hat deine Mimik sehr angesprochen. Ja, das auch. Und ich finde, dass dir das zu 95% gelungen ist, die Sache so zu färben, dass du dich total in das fremde Leben reingegeben hast. Wir sind auch unisono der Meinung, dass du ein gutes Gesicht für die Kamera hast. Ja. Während ihrer Schauspielausbildung hat Helene auch ihren allerersten Auftritt vor Publikum. Wann ging das für dich los, dass du wirklich dann gemerkt hast, so, oh doch, hier ist irgendwie was, da ist auch was möglich? Ja, ich habe damals einfach, glaube ich, sehr unbedarft und naiv einfach das gemacht, was mir Spaß macht. Und das war eben das Singen. Und dadurch, dass ich schon immer viel getanzt habe, weil ich bin da auch ins Ballett gegangen,
kam so über die Bewegung auch die Liebe zum Tanz und sich auf der Bühne so zu präsentieren. Das hat mir irgendwie schon Spaß gemacht. Und es war sogar noch, bis ich 19 war, nicht mein genauer Plan, Sängerin zu werden, sondern ich wollte auf die Musicalbühne. Ich wollte eigentlich immer das Gesamtpaket haben. Ich wollte spielen, ich wollte tanzen, ich wollte singen. Und das hätte mir total gereicht, hätte man mich irgendwann in ein paar Jahren auf einer großen Bühne, Musicalbühne gesehen, in einer tollen Rolle. Das war so eigentlich mein Plan. Seit über einem Jahr arbeitet die Vollblutmusikerin an ihrem neuen Album Rausch. Einer ihrer persönlichsten Songs darauf ist Luftballon, den sie heute mit ihrem Vocal Producer Dave Roth aufnimmt. Ich glaube, ich habe Luftballon noch gar nicht als Text hier, merke ich gerade. Doch. So, ich habe jetzt hier die alte A Cappella und das neue Playback drin. Super. Lass mal hören, weil ob das das neue Intro ist. Mhm. Okay. Gut, die gehe ich mal rein, ne? Handy ist aus. Ich glaube, ich muss die erstmal ein bisschen, oder muss mich erstmal ein bisschen eingrooven. Mhm. Soll ich einfach mal laufen lassen? Ja. Ich weiß noch genau, wie es war an diesen Tagen. Wir saßen stundenlang zusammen bis in die Nacht. Und ich höre dich noch sagen, die Zeit geht viel zu schnell vorbei. Und man bereut die Dinge nur, die man nicht macht. Und irgendwann werde ich's vielleicht mal verstehen. Ich trag dich bei mir, bis wir uns wiedersehen. Und ich lasse los. Schick einen Luftballon zu dir, siehst du von da oben. Jetzt manchmal auch nach mir und ich stell mir vor, du hast alles, was dich glücklich macht. Deine Träume gehen dir dort nie mehr verloren. Und du fliegst davon. So leicht wie all die ungesagten Worte, Bilder deiner Sehnsuchtsorte, die schicke ich zu dir. Und dafür, dass ich dich kannte, ein letztes leises Danke. Und ich lasse los. Schick einen Luftballon zu dir. Siehst du von da oben. Ich kann. Und ich. Okay, du kannst die Musik ein bisschen lauter machen, vielleicht, aber. Wollen wir kurz einen Break machen, Helene? Oh, in einem durch ist das echt. Okay. Entscheide du. Ja, ganz kurz. Okay. Wir könnten auch erstmal was essen. Super. Super Option. Ja, also das in einem durchzusingen ist sehr emotional. Sehr emotional, ja. Mhm. Spricht ja für den Song. Mhm.
Da wurde was getroffen, ne? Ja, wir gehen vielleicht dann auch. Also ich muss sagen, dass er sich sehr schön durchsingen lässt, aber natürlich, wenn man trotzdem hier und da noch mal. Ja. Aber boah, das wird, also den live zu singen auch okay. Helene verarbeitet in ihrem neuesten Album mehr als je zuvor persönliche Erlebnisse und sehr private Momente. Auch am Song Luftballon hat sie mitgeschrieben. Wann war so für dich der Moment, wo du für dich aber auch deinen Musikstil gefunden hast? Die Musik, die du machen möchtest? Ja, das ist tatsächlich keine einfache Frage, denn mein privater Musikgeschmack und die Musik, die ich jetzt all die Jahre mache, ist schon anders. Also ich höre ja wirklich von bis alles, also querbeet. Bin aber schon immer mehr bei der Popmusik zu Hause gewesen und habe einfach meinen Platz im Schlagerbereich gefunden, zumindest damals, als es so anfing. Da wurden mir ja Songs geschrieben und ich hatte darauf auch keinen Einfluss, sondern ich war die Interpretin, sage ich jetzt mal. Und habe mich auch wirklich sehr, sehr wohl gefühlt mit dem, was ich mache. Nur ich habe dann einfach von Jahr zu Jahr gemerkt, ich möchte aber auch gerne mal die Tür so ein bisschen öffnen und möchte auch aus meinem Erfahrungsschatz erzählen. Ich möchte Erlebnisse vielleicht auch verarbeiten. Ich möchte irgendwie von Herz zu Herz sprechen können. Und das kam tatsächlich erst in den letzten Jahren auf, weil vorher hatte ich auch tatsächlich die Zeit nicht und vielleicht auch nicht den Glauben daran und den Mut, das auch einfach mal auszuprobieren. Und das ist natürlich heute ein ganz anderer Musikstil wie jetzt noch vor 15 Jahren. Nach einer kurzen Mittagspause setzt Helene im Tonstudio das Einsingen von Luftballon fort. Hier zu arbeiten ist super angenehm. Ist total respektvoll, es macht einfach Spaß. Wir reißen auch viele Witze und es ist ein sehr lockerer Workflow und überhaupt keine Allüren oder was man so von vielen Stars so erwarten würde, dass sie irgendwie kompliziert sind und da muss irgendwie immer das Mondwasser irgendwo im Studio stehen, damit die sich wohlfühlen. Das ist überhaupt nicht so. Völlig unkompliziert, ja auch eben sehr, sehr konzentriert, fokussiert, professionell und das schätze ich an ihr total. Ich muss mir gute, positive Gedanken dazu machen. Ja, okay. Playback ist übrigens echt richtig schön geworden, finde ich. Finde ich auch. Da kann man sich so richtig reinfallen lassen. Ne? Und ich lasse los, schick einen Luftballon zu dir, siehst du von da oben. Jetzt manchmal auch nach mir und ich stell mir vor, du hast alles, was dich glücklich macht, etwas endet doch, was Neues hat begonnen und du fliegst davon, so leicht wie ein Luftballon. Wie ein Luftballon. Machen wir noch mal in separaten Packages schön, aber es ist auf jeden Fall ein tolles Lied, um durchzusingen. Ja, Wahnsinn. Sowas ist auch irgendwie so dein Zuhause, solche Songs irgendwie. Wahnsinn. Gut. Ich liebe diesen Song. Ich finde den so schön. Oh, das erste Mal ist dann immer, wenn ich... Ja, aber es ist gut, wenn das einen dann so packt. Das sind ja auch nicht die ersten Tränen, die während der Aufnahmen geflossen sind. Ja, schön. Mal crazy, weiter. Ne? Ja. 1000-mal den Text gelesen, 1000-mal irgendwie schon drauf gearbeitet und dann... Das ist wunderschön. Gut, dass ich so eine Nummer habe. Yes. Ja. Du bist die erfolgreichste Sängerin, Musikerin Europas definitiv. War dir das irgendwann bewusst, dass das vielleicht ein Weg sein könnte, dass das wirklich von vielen Leuten gesehen werden kann, was du machst?
Also das war definitiv eher ein Prozess. Ich habe das, wie gesagt, da nie angestrebt und es war auch nicht mein Plan, sofort so groß zu werden. Und das hat ja auch bei mir Bisschen sehr gedauert, ne? gedauert. Ja. Ja. Also ich kam aus einer ganz anderen Zeit und auch aus einer Familie heraus, wir haben sehr bescheiden gelebt. Jeder hat einen normalen Beruf. Ich war so die Einzige, die sich so für Entertainment und Musik und das Ganze interessiert hat. Und weißt du, woher das kam? Weil das ist wirklich spannend, weil dein Papa war Sportlehrer, Ja. also wirklich was ganz anderes. Ja. Deine Mama Ingenieurin, also da Genau. war wirklich gar nichts mit Fernsehen, Musik, Karriere irgendwo. Nee, das stimmt, ja. Woher kam das? Ich denke, also ich habe natürlich zu Hause, als ich Kind war, habe ich jede Chance genutzt, um mich irgendwie zu verkleiden und Sketche nachzuspielen. Also ich habe das schon sehr früh für mich immer in meinem Zimmer gerne gemacht und war so alleinunterhaltermäßig unterwegs. Standest du da so wie ich mit einer Bürste in der Hand, so wie wir das so klassischerweise gemacht haben? Auch, Natürlich, ja. Also nur bei dir hat es sich halt ein bisschen anders angehört. Als ja, damals auch noch nicht, ne? Aber man ist so reingewachsen. Und der Anspruch war natürlich dann hoch, dass man irgendwie auch dann mal, oder der Anspruch war groß, dass man an Sängerinnen wie Celine Dion, Whitney Houston, Mariah Carey und so drankommt. Ne? Das war dann, als ich so 10, 11, 12 war, da ging das so richtig los bei mir. Und also dein Kinderzimmer sah ja sehr wild aus. Ich finde, es sah so ein bisschen Grufti-mäßig aus. Ja. Ja, ne? Mhm. Also es war eine Selbstfindungsphase, definitiv. Ein Schritt, der vielleicht auch irgendwo dazugehört zum Erwachsenwerden. Aber da habe ich mich tatsächlich, ich habe sehr, sehr gerne zu der Zeit Evanescence, Nightwish, Metallica, also dieses, also so ein bisschen härter schon, bisschen was Härteres gehört, genau. Und habe mein Zimmer da so ein bisschen auch mit Postern behangen, die ein bisschen mystischerer Natur waren und Schwerter habe ich an die Wand gezimmert und so. Das fand ich total toll, ja. Nach ihrer bestandenen Abschlussprüfung als staatlich anerkannte Musical-Darstellerin feiert die junge Künstlerin dann ihre TV-Premiere in einer Volksmusiksendung mit Florian Silbereisen. Ist halt für mich das erste Mal, dass ich im Fernsehen bin. Ich habe sonst nur Theater gemacht. Und es ist schon ein bisschen was anderes mit Kameras und es ist nicht direkt nur Publikum anspielen, ein bisschen mit Kameras spielen. Also. Mein erster Fernsehauftritt bei Florian war sehr aufregend für mich. Das kann ich nur an dieser Stelle sagen. Ich hatte überhaupt keine Ahnung, wie ich mich vor einem Publikum präsentieren soll, wie das funktioniert mit diesen vielen Kameras. Ich wusste auch nicht, dass wenn ein rotes Lämpchen leuchtet, dass man da auch vielleicht mal reinschauen kann. Ich habe das dann irgendwann für mich so rausgefunden. So wird das wohl funktionieren. Aber ich habe mich einfach wirklich an ihm festgehalten so ein bisschen. Ich war sehr froh, dass er an meiner Seite war und dass wir das zusammen spielerisch gemeistert haben. Und nicht noch wahrer stehen, solange noch die Rosen blühen. Dort wollen wir glücklich sein, wir beide ganz allein. Helene war zu dem Zeitpunkt noch bei keiner Plattenfirma und wir haben eine neue Sängerin gesucht für einen Operettenblock. Und das war gar nicht so einfach, denn die Sängerin musste singen können, logischerweise. Sie musste tanzen können und sie musste dabei auch noch eine Treppe runterlaufen können. Das hört sich zwar einfach an, es ist aber gar nicht so einfach. Und Helene war dann diejenige, die das konnte. Denn meine Leidenschaft brennt heißer noch als Gulaschsaft. Und in der Brust aufs Herz wird Scharnasche und Tee. Wenn man sich Helene Fischers ersten Auftritt in der Schlagerwelt anguckt, neben Florian Silbereisen, da hat sie so ein pfirsichfarbenes Kleid an und steht so ganz schüchtern und brav lächelnd neben ihm und singt so ein ganz harmloses Liedchen. Und das ist noch die alte, heile Schlagerwelt, in der sie da auftaucht. Und ich glaube, in dem Moment hätte sich noch niemand träumen lassen, was für ein Kraftpaket diese Frau ist und was für ein Energiebündel. Nach wahrer stehen, solange noch die Rosen blühen. Dieses Kleid wurde mir extra angefertigt tatsächlich für diesen Auftritt. Ich sollte passend zu Florians Krawatte irgendwie neben ihm stehen. Und das ist ja schon fast ein Museumsstück, wenn man so sagen möchte. Das war mein allererstes Kleid, das mir auf den Leib geschneidert wurde. Heute Abend Fernsehpremiere für Sie, Helene Fischer. Vor der ersten Sendung waren damals alle der Meinung, Helene Fischer hört sich zu altmodisch an. Das klingt nicht modern genug. Und
Dann gab es ganz viele Namensvorschläge und irgendwann hat man sich dann für Helen Fischer entschieden. Ja, am Anfang war das ein bisschen schwierig mit der Namensfindung. Also wir haben lange überlegt, Helene Fischer klang vielen, die um mich herum waren, sehr zu bodenständig oder zu deutsch oder zu unspektakulär. Deswegen Helen Fischer klang so ein bisschen internationaler. Man hat es probiert. Allerdings muss ich sagen, wird ja dann auch ohne C geschrieben, habe ich mich darin jetzt auch nicht so richtig gesehen. Ich bin sehr froh, dass wir dann doch zu meinem Originalnamen zurückgekehrt sind, weil ich mich dagegen auch so ein bisschen gesträubt habe. So ging das alles los und dann haben verschiedene Plattenfirmenvertreter zugesehen und dann gab es die ersten Angebote. Es rief mich dann ein junger Trendscout-Kollege an und sagte, du, da ist eine Künstlerin aufgetreten, erstmalig bei einer TV-Show von Florian Silbereisen, guck dir die doch mal an. Die heißt Helen Fischer. Also ich fand, man konnte da schon sehen, dass die eine unheimliche Natürlichkeit hat und eine unheimliche Ausstrahlung und eine unheimliche Sympathie, die über den Fernsehschirm sozusagen rübergekommen ist. Und man konnte ja auch hören, wie hoch sie kommt, auch mit der Stimme. Ich bin jetzt einfach glücklich, dass es zu Ende ist und es hat sehr viel Spaß gemacht. Und Florian, der ist sowieso toll. War schön, ja. Nach diesem TV-Auftritt ist der Schritt zu einem Plattenvertrag für Helene und ihren Manager Uwe Kantak nicht mehr weit. Eines Tages kam Uwe Kantak in mein Büro und hatte eben die Helene mit im Gepäck und unter anderem eben auch eine CD mit 2 Songs, also eine Demo-CD, die Helene kurz vorher bei Jean Frankfurter im Studio eingesungen hat. Ein einsamer Sonntag, so ganz ohne dich. Ich weiß, ich muss das verstehen. Also sie hätte gerne Popmusik gemacht. Und ich habe ihr gesagt, du pass auf, wir wollen ja eine möglichst große, breite Masse erreichen. Wir wollen ja Erfolg haben. Und ich habe ihr gesagt, lasst uns doch jetzt mal kommerzielle Musik machen. Das muss ja nichts Doofes sein. Schlager ist ja nichts Negatives. Da hat sie gesagt, okay, dann probieren wir das. Und dann habe ich die CD eingelegt. Das Spiel heißt sie oder ich. Einmal musst du dich entscheiden. Der Song lief vielleicht 20 Sekunden und ich hatte Gänsehaut. Und bei mir bedeutet das was, wenn ich Gänsehaut bekomme, dann sind es bei mir Hitnoppen. Als er das gesagt hatte mit den Hitnoppen, daran kann ich mich auch sehr gut erinnern, war das natürlich ein Riesenkompliment für mich. Da ist ein Feuer am Horizont, das keine Grenzen kennt. Feuer am Horizont war praktisch die erste Nummer, die wir aufgenommen haben. Familie Fischer kam dann ins Studio. Mama Maria saß bei uns, hat ein Tränchen verdrückt und war total berührt. Die erste Aufnahme ihrer Tochter. Darf nicht untergehen. Und als die CD dann zu Ende war, habe ich mich wieder umgedreht und habe Helene und Uwe angeguckt und habe gesagt, okay, wir unterhalten uns jetzt eine halbe Stunde. Dann lege ich die CD wieder rein und wenn ich dann wieder Hitnoppen habe, dann hast du einen Plattenvertrag. Ich muss ganz ehrlich sagen, dass ich das, glaube ich, damals nicht so richtig bewusst wahrgenommen habe, beziehungsweise mir war es nicht klar, was es bedeutet für mich, wenn man so einen Plattenvertrag bekommt. Ich habe das auch, glaube ich, ganz unspektakulär und ganz klein mit der Familie einfach geteilt. Also ich kann mich nicht daran erinnern, dass wir total ausgeflippt sind alle, weil bis dato ist ja auch noch nichts passiert. Also da hat man musste sich ja danach erstmal jetzt dann auch beweisen. Und ich hatte irgendwie das Gefühl, ich darf erst feiern, wenn wir dann wirklich irgendwie was mit einer CD auch irgendwie erfolgreich werden. 2005, da war das alles noch ein bisschen anders. Wir hatten kein einziges Schlageralbum auf der Eins. Aber der Schlager, der war zu der Zeit wirklich noch ein bisschen im Dornröschenschlaf und hat wohl darauf gewartet, dass irgendjemand kommt und ihn wach küsst. Im Winter 2006 präsentiert Helene dann ihre erste Single im Fernsehen. Helene, du wirst heute Abend zum ersten Mal dein erstes eigenes Lied in einer Show singen. Ja. Bist du aufgeregt? Ja, Florian, das ist eine gute Frage. Ich bin sehr aufgeregt, vor allem, wenn du mal fühlen möchtest, meine Hände. Eiskalt, mein lieber Freund. Die größte Sorge macht mir aber, wie ich am elegantesten hier aus diesem Schlitten rauskomme. Aha, warum? Weil ich kann dir mal zeigen, wie... Hops, hops, bleib stehen da. Bleib schön stehen, hoppala, Vorsicht, Vorsicht. Ich hatte so ein rotes, enges Kleid an. Damit musste ich erst mal klarkommen, mich überhaupt darin elegant oder schön zu bewegen. Vielleicht könntest du mir irgendwie helfen, dass Ja, ich... aber jetzt muss ich, wenn ich aufstehe, nicht, dass uns das Pferd abhaut. Ja. Das wird schon ganz schön durch. Warte, ich komme rüber. Wie machen wir das denn jetzt am besten? Ja, ich heb dich raus. Komm her. Jetzt hopp. Wir waren extrem aufgeregt, das ganze Team, weil ich kriege auch wieder Gänsehaut. Guck, ich kriege wieder Hitnoppen, wenn ich es nur erzähle. Weil das Kleid war eigentlich zu lang
Und die Bühne war auch so ein bisschen klitschig, würde ich sagen. Also es hätte auch nach hinten losgehen können. Und ich sage jetzt einfach toi, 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 viel Erfolg, Helene Fischer. Und da war sie eigentlich aufgeregter als beim ersten Auftritt. Vielleicht wusste sie dann, dass es jetzt um ihre Karriere, um ihr erstes Album geht. Wir hatten ja auch einen Tag vorher die erste CD veröffentlicht, von Hier bis unendlich. Und wir wussten alle nicht, reicht der Auftritt jetzt schon, um quasi die Karriere der Helene Fischer zu starten? Oder ist es einfach nur ein Anfang?